Hier habe ich was ganz Besonderes entdeckt. Also erst sieht man auffällig die Schuhe. Das soll ablenken von dem Bauch. Ne, so gucken sonst die Leute immer erst auf den Bauch. Jetzt gucken sie erst auf die Schuhe. Und wenn man noch höher geht, sieht man einen Weihnachtsmann. Ja, dann sieht man einen Weihnachtsmann. Und ich bin der richtige Weihnachtsmann. Das erkennt man daran. Ich habe beim Baden mein Quietsche-Entchen verschluckt. Passt auf. Der Weihnachtsmann 2025, so sieht er aus und nicht anders. Yeah. Ich habe beim Baden mein Quietsche-Entchen verschluckt. Passt auf. Im Prinzip bin ich ja Sankt Nikolaus. Und Sankt Nikolaus, woher kommt Sankt Nikolaus? Aus der Türkei. Und dort gibt es einen Ort Sankt Nikolaus und da ist mir auch ein Denkmal gesetzt. Aha, das wusste ich gar nicht. Laufen da alle so mit so einen Schuhen rum? Nein, ich bin der Einzige mit diesen wunderbaren Schuhen. Ich habe beim Baden mein Quietsche-Entchen verschluckt. Passt auf. So ein Auto fährt ein Weihnachtsmann von heute, der moderne Weihnachtsmann 2025, fährt so ein Auto. Früher hat er noch so eine Kutsche gehabt mit einem Pferd davor, ne?